Und jetzt ein Gedicht über einen alten Schnapsschnabel An den Schluck Specht Man lädt dich nicht ein, du bist plötzlich da Ungeschickt auf dem Boden, fliegst ungern weite Strecken Klopfst noch jede Bar kurz und klein Deine Augen sind Schotz hinter Blut oder laufendem Lallen Weltschiefe Bartheke, Welt Angstschweiß befeuchtet deinen absteigenden Ast Gedeihst in den Tiefen abgegriffener Gläser In letzten Tropfen an den Mundwinkeln Fremder Ernüchtert bist du Lebenszirrhose Im Trocknen chronisch enttäuscht, fröhlich bei Regen Der glorreiche Untergang einer Leber Machst nicht immer im eigenen Urin auf Aber immer offen für Kotze Bist der vergeblichste aller Vögel Morgens frisst dich nicht mal mehr der Kater Auch ohne Morgens frisst dich nicht mal mehr der Kater Für Alexander Das ist so wichtigste jetzt Vielen Dank.